Das kommt von Wernigerode. Das ist fast über uns. Ja, nicht ganz. Jetzt. ...19 Sekunden, dann ist es weg. 20. Das ist noch nicht mal da. 19 Sekunden. Warte. Sucher, Fokussierung entsperrt. Tür verschlossen. Sucher, Fokussierung gesperrt. 18. Es regnet hier durch. Ach, das regnet nicht durch. Wir müssen die Fliegergitter noch mitnehmen. Fliegengitter. Oh, Was denn? sind das durch? Ui. Guck mal her. Gut. Riech mal. Na? Das kommt in Wellen. Oh! Boah! Alter! Hören Sie, wie es knallen tut? In der neuen Wohnung haben wir es besser. Können wir noch besser gucken. Hallo? Na? Boah. Das ist aber interessant gerade. Aber so viele Blitze sind es gar nicht. Ja, ich
Ich wollte aber jetzt, doch, da kommt noch einer. Keiner mehr. Nee, das regnet sich ab. Aber ja, schöne. Das regnet sich ab. Die geht nicht mehr. Doch. Ui, Oh, ja. den habe ich voll drinne gehabt. Hoho. Ganz lila, rosa. Guck welche. Oh. Und draußen habe ich Angst vor Gewitter. Und ich darf auch nicht alleine sein. Ich habe ganz doll Angst. Außer in der Wohnung, da habe ich keine. Aber wenn sich das jetzt am Hügel festhängt, dann haben wir die Freude. Das ist schon fest. Das sieht nämlich genau dahin. Ja, ist es auch. Und dann haben wir Regen getrieben. Ich habe nämlich gerade gesehen, wo der Blitz herkam. Ja. Na, am Hü ist ja da irgendwo links. Na, nordöstlich. Ja. Da noch einer. Kleiner. Der war weiß. Ruhig. Hi. Ach, das regnet nicht durch. Das wird ja immer mehr. Hier hinten. Guck mal da. Ach nee, das ist die Straßenlampe. Ja. Das ist eine helle Stelle. Videoaufnahme stoppen.